Bei Sausage Party geht es vor allem um den Frank. Der Frank ist eine Wurst und er lebt in so einer Gesellschaft sozusagen von Lebensmitteln und sonstigem Zeug, wo man in einem Laden wie zum Beispiel Migros oder so kaufen kann. Und in dieser Gesellschaft freut man sich, dass man mit heimgenommen wird von den Menschen und findet, oh cool, so eine Art wie so ein bisschen die Tommy-Werbungen, die nochmal im Fernsehen laufen. Und irgendwann findet der Frank und seine Freundin Brenda, wo so ein Brötchen ist, wo zusammen dann einen Hotdog ergeben, dass es nicht so geil ist, wenn man von den Menschen konsumiert bzw. mit heimgenommen wird. Und sie können dann flüchten und starten dann quasi eine Offensive gegen die Menschen und versuchen, sie aufzuhalten. Ja, ich habe Sausage Party jetzt wirklich nicht so super gefunden, sage ich jetzt einmal. Das hat mehrere Gründe. Aber zuerst mal, was ich gut finde, ich finde die Idee dahinter finde ich super, dass mit diesen Lebensmitteln, wo quasi findet, so eine Toy Story mit Lebensmitteln eine Art. Und die Idee, die sie da hatten, ist wirklich cool und ich sage es einmal so, der Film ist wirklich einzigartig. Ich habe noch nie so etwas gesehen wie der, aber ich muss auch sagen, ich muss nicht nochmal so etwas sehen wie der. Sausage Party ist eine Komödie und bei einer Komödie ist wichtig, dass der Humor sitzt. Bei mir hat er überhaupt nicht gesessen. Ich habe Sausage Party furchtbar unlustig gefunden. Vor allem, ja, es ist, wenn man Film wie This is the End zum Beispiel, "Das ist das Ende" auf Deutsch, mit dem Seth Rogen und dem James Franco und diesen Leuten, wenn man den lustig gefunden hat, dann wird man auch bei Sausage Party vieles zu lachen haben. Und auch das Publikum bei mir im Kino hat zum grossen Teil den Film, glaube ich, recht lustig gefunden. Mich hat er gar nicht angesprochen. Mit Anspielungen und irgendwelche Verweisen und Erwähnungen von Fudigacki und Bisibrunz und Furz und Pimmel und so bringt man mich einfach irgendwie nicht mehr zum Lachen. Ich habe das nicht wirklich lustig gefunden. Ich muss aber sagen, es hat ein paar Stellen, wo vor allem zwar im Trailer gezeigt worden sind, aber die Stellen sind wirklich clever. Da wird auch mit dem ganzen Konzept etwas gemacht und ich habe das Gefühl, sonst wird einfach zu fest drauf gesetzt, hey, schau mal, wir können fluchen in einem Animationsfilm. Ist das nicht lustig? Ich finde es vor allem gegen den Schluss dann richtig schlimm, wenn der Film in gewissen Aspekten noch versucht, irgendwie krampfhaft clever zu sein und so ein Meta-Element einzubauen. Jetzt habe ich dann auch gedacht, so, ja, jetzt ist einfach wirklich gut, endet doch der Film. Gott sei Dank geht er nur 90 Minuten und hat meine Nerven nicht zu lang strapaziert. Aber ich muss ja auch ehrlich sein mit mir selber. Was habe ich von einem Film erwartet von diesen Leuten? Und der Film heißt Sausage Party. Was hat auch dabei gescheit sollen rauskommen? Was ich jetzt auch nicht so super gefunden habe, muss ich sagen, sind die Animationen gewesen. Der Style selber, den habe ich mehrheitlich cool gefunden, mit ein paar Fehltritten meiner Meinung nach. Aber grundsätzlich habe ich den gut gefunden. Aber die Animationen an sich sind jetzt wirklich nicht so super gewesen. Da sind die aus der Tommy-Werbungen also wirklich fast besser. Sausage Party ist meiner Meinung nach ein relativ plumper und uncleverer Animationsfilm, wo man versucht, jede zweite Zeile das Wort Fuck reinzuschreiben, einfach weil man kann. Ja, er funktioniert so nach dem Gacki-Pimmel-Prinzip, nach dem guten alten Gacki-Pimmel-Prinzip. Und mit dem kann man mich einfach nicht mehr begeistern, aber der Film hat definitiv sein Publikum. Die Animationen sind so mäßig, aber wer ab so Sachen wie eben, wie gesagt, This is the End kann lachen und irgendwie auch perverse, primitive Sexwitz und so über 90 Minuten kann ertragen, der wird bei Sausage Party sicher viel zu lachen haben. Für Leute, die ein bisschen mehr oder etwas anderes lustig finden, ist der Film eher nichts. Ich bin fast ein bisschen enttäuscht von Sausage Party. Ich habe mich basierend auf dem Konzept eigentlich ziemlich gefreut drauf, aber meiner Meinung nach ist das recht in die Hose. Der Film hat sein Publikum, ich gehöre nicht dazu und auf jeden Fall danke ich euch vielmals, dass ihr das Video angeschaut habt, und ich sehe euch beim nächsten Mal.